bin David Patrician hier beim Delta Radio. Wir freuen uns sehr, dass wir haben zwei Stars von der Kieler Hurricanes heute dabei. Marcial Williamson. Yes, sir. Nice to meet you. How you doing? Cool. Und Lenny Greene. Hey. Hey. Cool. Wie geht's? Sehr gut, vielen Dank. Also wie man sieht vielleicht, die beiden sind American Football Players, spielen bei den Kieler Hurricanes. Einfach eine sehr coole Stimmung. Erstmal, lass uns reden ein bisschen über dieses neue Stadion. Es ist die Kieler Stadion hier in Kiel. Wie ist die Stimmung da für euch, in Kieler Stadion zu spielen? Marcial? Ich mag das sehr gern. You know, the atmosphere of the fan base and you know, it really helps during game time. It makes you step up and you know, how can you not make a play in that atmosphere? You know? Super. Also kurz gesagt, er meinte, diese Atmosphäre, wenn viele Leute sind dabei, ist total spitze. Und natürlich, das bringt man sehr viel Motivation, noch mehr Touchdowns zu machen. Als Wide Receiver machen wir schon ein paar, können wir später überreden. Leonard, du hast auch in Amerika ein paar Jahre gespielt, jetzt hier wieder in Deutschland. Wie ist es, in Kieler Stadion zu spielen? Ja, es ist ein gutes Gefühl. Der Umbau ist am Laufen, wird sich jetzt noch in den nächsten Jahren einiges ändern. Wie gesagt, die Fanbase ist groß, macht einfach Spaß dort zu spielen. Gut. Für jemanden, das war noch nicht bei einem American Football Game hier in Deutschland, bei der Kieler Stadion, wie ist das Stimmung überhaupt? Ich war schon da einmal, also ich fand das super als Fan, wenn man guckt, da sieht man sehr viel Action, man hört sehr viel Musik, die grillen Barbecues wie zu Hause, Hamburgers, Hot Dogs, hübsche Cheerleaders auch dabei. Wie ist es für euch? Wie ist die Stimmung im Stadion? Wie gesagt, wie du schon sagst, es ist ein Familienevent, da geht man dann um 3 Uhr hin. Das Spiel ist vielleicht um 17 Uhr und dann hat man halt vorher noch wie so eine kleine Powerparty, wo da Musik läuft und Hamburgers und die ganzen Sachen. Ihr vom Radio seid auch immer da, es ist eine super Atmosphäre, was man einfach mal mit seiner Familie erleben muss. Sehr cool. Und Marcial, bei dir? Du hast auch ein paar Jahre in Amerika gespielt, im Vergleich jetzt hier in Deutschland zu spielen? I mean, it's about the same. It's the game. It's football. You know, Okay. the atmosphere, family atmosphere. You know, if you're young, single, whatever, you know, it has something for everybody. The game's exciting, and you know. Super. Ich kann es kurz zusammenfassen. Also er meinte, der Spiel ist dasselbe. Spiel ist das Spiel, American Football. Natürlich hier in Deutschland, die Fans sind ein bisschen anderes, wie die wirken, aber trotzdem viele nette Zuschauer dabei. Super Stimmung, Cheerleaders, also ist schon sehr viel Ähnlichkeiten wie in Amerika. Eure Positions, also Marcial, du bist ein Wide Receiver, wenn ich kann kurz deine Hand sehen, auch hast dich verletzt, ja? Ja. Das ist immer ein bisschen gefährlich, auch American Football. Was macht ein Wide Receiver? Got to line up on the line, on die Linie, und dann muss ich schnell meine Route laufen und got to get the ball from Matt and get upfield, score the touchdown. I also block. Du blockst auch, also quasi dieser Wide Receiver, der rennt und muss den Ball empfangen. Genau. Und dann, wenn er hat Glück, ist er in der Endzone, macht seinen Touchdown. Machst du auch diese Touchdown-Tanzen? Immer. Ich glaube, das macht schon sehr viel Spaß, wenn es klappt. Ja. Sehr gut und ich wünsche dir eine gute Verbesserung, auch Vielen Dank. Verbesserung in deinen Armen. So. Super. Und Leonard, bei deinem Defensive Back, was ist deine Hauptaufgabe? Meine Hauptaufgabe ist, die Wide Receiver, die schnellen Leute zu decken, Ja. Ihre Passrouten zu spiegeln und einfach zu erahnen, was jetzt letztendlich kommt. Es gibt verschiedene Verteidigungsarten. Es gibt einmal eine Zonenverteidigung, wo ich mehr eine Zone vom Spielfeld decken muss, Ja. oder halt die Mannverteidigung. Es gibt auch sehr viel Strategie. Also manche deutsche Freunde, die sagen einfach, es ist sehr einfach, 11 Leute krachen zusammen nacheinander, aber es gibt schon sehr viel Strategie, wo ihr lauft, wie schnell, wo das Ball wird geworfen zu. Ja, das ist wie Rasenschach. Die ganzen Coaches oder die Trainer, die bereiten sich da die ganze Woche drauf vor und versuchen irgendwelche Schwachstellen von der gegnerischen Mannschaft zu finden. Und also sehr viel Strategie. Ja. Und in Amerika, wir haben die große Super Bowl, ja, der große Party am Ende des Jahres. Hier in Germany gibt es auch diese German Bowl, dieses Jahr im Oktober. Und ihr wart schon letztes Jahr dabei, vielleicht ihr wünscht noch wieder dabei zu sein. Was bedeutet das, wieder in der German Bowl zu sein? Ich fange an mit Leonard. Das, wie du schon sagst, wir waren schon dort gewesen. Wir haben auch mit Kiel schon den German Bowl gewonnen, 2010, und da wollen wir dieses Jahr auch wieder hin. Gut, Marcial? That's what we came here to do. So you know, it'd be a great feeling, but even better to win. Super. Ja, er sagte, das ist der Ziel. Wir sind hier und deswegen wollen wir das Ding gewinnen. Eine allerletzte Frage. Es gibt ein paar Leute in dieser Fußballland, das kennen die Regeln von American Football nicht so gut.
Für jemanden, das kennt die Regeln nicht so gut, kann sie trotzdem hinkommen und das anschauen, Leonard? Ja, selbstverständlich. Wir haben auch Stadionzeitungen, wo das Spiel dann ganz schnell erklärt wird und wo man dann auch schnell merkt, worum es eigentlich geht. Also das ist nicht das Problem. Wunderbar. Also wir freuen uns dann auf das nächste Spiel. Wir Delta, wir sind Medienpartners. Wir folgen natürlich die Spieler und der Erfolg von den Kieler Hurricanes. Viel Glück and hope to see you in the German Bowl, guys. Yeah. Alles gut.